Ich habe mich jetzt gerade nochmal umgezogen, denn diese wunderschöne Bluse kam gerade an. Ich liebe im Moment so Oversize-Blusen. Ich finde, die sind so bequem und es macht einfach trotzdem was her. Guck mal, ich kombiniere das einfach zu so einer Stoff-Jogginghose und ich finde, es sieht einfach so schön aus. Ja, das finde ich gut. Einfach mal nix sagen. I keep rolling, I keep rolling, I don't stop, no I keep going. I keep moving, I keep strolling, time don't stop, so I keep going. Put your hands up in the air. I keep rolling, I keep rolling, I keep rolling. You still have to go. I keep rolling, I keep rolling, I keep rolling up. so ich bin gerade dabei wie man sieht mich fertig zu machen heute ist so ein typischer tag gewesen wo ich irgendwie erst mittags dazu komme mich zu schminken und fertig zu machen wir werden auf jeden fall jetzt gleich ins buch fahren ja